Hallo zusammen, ich bin Luana und ich moderiere zusammen mit Angela und dem Alessio die Radiosendung SRF Kids. Und für Sie zwei habe ich heute zwei Behauptungen mit dabei und Sie müssen raten, ob die wahr sind oder falsch. Behauptung 1: Ich kann nicht Skifahren, obwohl ganz viele von meinen Freundinnen und Freunden so richtige Skifans sind. Ich glaube, sie tut Snowboarden. Ich könnte mir sie schon vorstellen auf der Ski, so elegant. Ja, ich glaube auch. Ich glaube, das ist falsch. Ah ja, ich glaube auch falsch. Das stimmt tatsächlich. Ich habe mit 6 auf das Boarden gewechselt und kann nur boarden. Ich habe fast 10 Jahre lang Schlagzeug gespielt. Ich könnte mir die Luana so gut vorstellen, wie sie so voll abgeht am Schlagzeug. Es passt richtig. Ich will es sehen auch. Das ist tatsächlich auch wahr. Ich habe Schlagzeug gespielt und dann noch ein paar Jahre Gitarre. Und aktuell spiele ich leider fast nicht mehr, weil ich nicht mal noch Gitarre in die Hand. Aber ich kann leider nicht vorzeigen, wie ich Schlagzeug spiele. Miträtseln kannst du auch bei uns im Radio, bei SRF Kids, und sogar noch etwas gewinnen. Also unbedingt einschalten am Wochenende, am Samstag und am Sonntag zwischen 7 und 8 auf SRF 1. Bis dann!